Komm fahren! Komm fahren! Kugeli! Oh, fahren! Achtung! Ein bisschen abbremsen! Kugeli! Schau mal! Hast du das? Kannst du das noch mal machen? Uff! Das ist die Vorschein! Das ist ja wohl nicht wahr! Was tue ich denn jetzt? Es ist nur ein Loch! Es ist nur eine Schiebe, komm! Wo ist das Loch? Der komplette Bus ist hin! Siehst du das nicht? Das gibt es nicht so gemeint! Was? Das tut mir leid! Was tue ich denn jetzt? Ich habe nicht Leid rein! Siehst du das nicht? Es wird eh schon gleich dunkel! Und Schnee ist auch fast keiner! Sorry! Das gibt es ja nicht! Wo hast denn du Skifahren gelernt? Sag einmal! Ja, in der Schweiz! Das kann ich mir vorstellen! Ja, glaubst du denn, du bist der Küche oder was? Komm! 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 Komm!